jeder FLT, jeder verliert irgendwann den Mut, aber die Frage ist, wirst du wieder aufstehen, nicht jeder, der FLT, bleibt den Boden, manche nutzen, den Stars, ST, Rekerzer, zusammen als die zuvor. Du hast teils gegeben, da trotzdem hat es nicht gereicht. Die Menschen, denen du vertraut hast, haben dich verlassen. Die dich motiviert haben, sind jetzt still. Und du fragst dich, warum passiert das els mir da? In Wahrheit testet dich das Leben, es will wissen, ob du wirklich bereit bist, das, was du dir wünscht, jeder Schickslag ist ein Lektion. Jeder Schmerz ist in SIST, leicht, stark zu sein. Wenn els got aber die Warpiar, van Kamrate, wenn du am Boden liegst, wenn die Welt gegen dich zu sehen sind, an die Zweifel lauter schreien als jede Hoffnung, in diesen Momenten wird Charakter geformt. Das Leben fragt dich nicht, ob du fallen willst, es wirft dich ein Vakuum, aber es gibt dir die Chance, zu sagen, aus welchen Holz du gesnitzt bist. Bist du jemand, der aufgeht, oder bist du jemand, der MPV, auch wenn der Kampf sich selbst erscheint, den Schmerz ist nicht das Ende deiner Geschichte, ist der Beginn deines Ten comebacks, wenn els auseinander, LT hast du Gleichkeiten, entweder du brichst zusammen, oder du CHST daran. Genau hier liegt, die Match du entscheidest, wie den Geschichte weitergeht. Nicht der Schmerz, nicht das Scheitern, sondern die Reaktion darauf. Denk einen Moment nach, schau auf die TR, merhem dich herum, sei sind nicht das Ende, sei sind das Baumaterial FR die Newsleben, jedes Gebrochen til kannst du nachmon, en etwas, ST, Rekeres daraus arskaven, jeder der dich verlassen hat dir die Chance gegeben, zu lernen, aufgenen en zu stehen. Jedes geskatterte Projekt hat dir wissen gesken, dass du sonst in ihr erlang hattest, in diesem Moment der totalen Zerst, rung liegt ein unglaubliche Klarheit. Du siehst, was wirklich zet, halete du erkennst, wer wirklich en deiner Sit ist en wir allem erkennst du, wer du selbst bist, ohne die Masken, ohne die Fassaden, ohne den Erfolg, higher, in der still noch dem Sturm, findest du den Wahrheit, rek du entscheidest. Ob dieser Moment dich definiert, oder ob du diesen Moment definierst, du stehst wieder auf, langsam, aber entschlossen. Du atmest tief durch, schaust nach vorn, und sagst dir selbst, ich bin noch higher. Ich finde gerade erst dieser erste Schritt ist der schwerste. Denke, Verschmerz, den Geist ist TMD alles in dir schreit. Liegen zu bleiben. Aber ein kleines Team FL stört, noch nicht, noch ein Rand an du auf die Stimme. Du swingst, dian naik der Suader ken. Du richtest den Blick auf den Horizont, auch wenn ne Blick an der ungewiss ist. MIT jedem Atemzug pams du neue Kraft in den Adern. Der Schmerz ist sie noch da, aber ist nicht mehr den Meister. Ist jetzt den Treibstoff. Die End, Ursprung ist noch da, aber sei ist nicht mehr den Kata. Sei ist den Kompass, der dir sagt, wohin du nicht mehr gehen willst. Du bist nicht mehr das Opfer der Amste. Ende, du bist der Architekt deiner Zukunft. In dieser Erst, Wakelheitsritzer, CK Inslicht ist der Grandstein das Imperium, das du errichten wirst. Die Word dich testen. Sei Word dich brechen, nur zu sehen, ob du wieder ganz wird an genau den. Wenn du denkst, du hast nichts mehr, entdeckst du den Warcraft. Du lernst online zu stehen. Du lernst weiter zu machen, auch wenn niemand an dich glaubt. Du wirst testi. Reker nicht, weil du nie gefallen bist, sondern weil du immer wieder aufgestanden bist. Die ST, Reke, die du jetzt entwickelst, ist anders. Sei ist nicht laut an arrogant. Sei ist les, tiefun de unisch. Terlit. Es ist die ST, Reke eines Baumas, der ST, Remensten gehalten hat und det Nesonwurzon nur noch tiefer racan. SISD. ST, Reke Ines, Diamanten, der unter unvorstellbarem Drag entstanden ist. Du brok China best, Tigung von Au en mer. Du brok China Applaus,
dien antrip kaumet von ihnen, du bist din eigener Held. Din eigener Retter, Dailut M, gen von O, en nur din Narbenzeon, eber duete, das jede inselne narbe ein, gesicht von ihnen confiers, halete den du gewonnen hast, du hast gelernt, dass du den gr, terverb, netter bist, an de mighty diesem wissen bist du now welsam. Du bist nicht nur belebend. Du bist aufbel. Hand and eins tags, first du zer, check blicken. Auf all die en, siet voller Zweifel, auf all die Momente der Stil, an du wirst Chelm, while du verstanden hast, jede niederlich war ein Schritt zu, deinem Sieg. Du bist hut esti, recker, mutiger, enes klosener, alles du esti worst, du bist der Bewes, Menschen fallen, and trotzdem siegen. An diesem Tag wirst du auf dem Gipfel stehen, den du dir selbst erschaffen hast. On der Ausblick wird atembroben sein, du wirst die Geister der Vergangenheit sehen, die dich einst geku, LT haben, und die werden kleinen Anbedeuten worken. Du wirst den Schmerz SP, ren eber nicht mehr als Wunder, sondern als Erinnerung an, den widerstandsef, Haikit, du wirst verstehen, dass du all das durchmachen musstest, der Mensch zu werden, der du hut bist, und du wirst dankbar sein. Dankbar Fr. Jedenstein, der in den Weg gelagat wurde, den du hast gelernt, daraus ein Trap zu bauen. Dankbar Fr. Jedensturm, den du hast gelernt, zu tanzen im Regen. Dien Triumph ist nicht nur der Sieg, berdien Gegner, oder die Angst, dien GR, der Triumph ist der Sieg, berdich selbst, berdien Alta, Zweifelen, Neslik Version, du bist nicht nur ein Sieger, du bist ein Legend in deiner eigenen Geschichte. Also, Stef Widerauf, egal, was du verloren hast, du hast immer noch dit selbst du, an das reicht als neu zu beginnen. Stef Widerauf, ST, recker als zuvor, der Schmerz wird verjagen, die Wunden worden heilen, eber die ST, reke, die du aus diesem Konfusias, wird fr immer bei dir blieben. Lass nicht zu, dass ein Kapital dien Ganzes, but definiert, du hast noch so viel leer seiten, die darauf warten, MIT Mut, endlos night on the Erfall Jever, LT zu werden, dien Geschichte ist noch nicht, so ein geschrieben, der Bestil kommt, erst now, stay half atma, Andy, geweit, die Welt wartet auf dich.